Hast du dich schon gefragt, was eigentlich der Unterschied zwischen dem Hand aufs Herz und dieser Klopfmethode ist? Ich möchte heute mal so ein kleines Erklärvideo machen zu dem Thema, wie man die beiden verschiedenartig einsetzt und welche Vorzüge die eine Methode und welche Vorzüge die andere Methode hat. Also das Akupunkturpunkteklopfen wurde schon vor vielen, vielen Jahren entdeckt. Und man hat, also der Entdecker damals, Roger Callahan war das, der hat festgestellt, dass wenn ein Mensch ein ziemlich starkes Problem hat und sich mit diesem Problem emotional verbindet und dann klopft, dass sich das Problem dann löst. Beim Klopfen geht es darum, dass wir auf der einen Seite ein emotionales Problem haben, das nur erstmal uns selber betrifft. Also wir haben einen Ärger, eine Wut, eine Angst, ein Schamgefühl, etwas, was uns als belastende Emotion immer wieder hochkocht, was wir immer wieder erinnern. Wenn wir jetzt dieses Problem, also eins der gerade genannten Probleme, bearbeiten, kann ich dieses Problem aufrufen, emotional in die Verbindung gehen, also mich ganz diesem Gefühl hingeben, und dann habe ich so viel Kontakt zu der Emotion, bestenfalls, dass ich schon direkt losklopfen kann. Ein anderes Beispiel wäre, wenn du dich akut in einer Schrecksituation befindest und dann direkt losklopfst, dann bedeutet das, der Schreck hat sich quasi über den ganzen Körper ergossen, der Schreck erfasst den ganzen Körper, es findet eine Ergriffenheit statt durch den Schreck, wir können da gar nicht raus, und kurz danach wäre ein guter Zeitpunkt, um zu klopfen. Warum? Das habe ich schon mal in einem anderen Video erklärt. Und zwar geht es darum, eine präventive Maßnahme zu ergreifen, damit der Schreck nicht womöglich nachher sich festigt, sich in der Erinnerung einbrennt und damit eine Disbalance, will ich jetzt mal ganz vorsichtig sagen, auslöst. Also im Akutfall oder indem, dass wir uns daran erinnern, da besteht immer die Möglichkeit des Klopfens. Und erste Priorität hat immer dieses Gefühl aufzurufen, wachzurufen und dem nachzuspüren und in diesem Gefühl zu sein. Also die Verbundenheit mit dem Gefühl ist die wichtigste Voraussetzung, um dann auch auf der Gefühlsebene etwas zu lösen und ich sage da gerne zu neutralisieren. Das heißt, wenn ich zum Beispiel bei mir einen alten Traumata aufräumen möchte, alte Geschichten aufräumen möchte, dann kann ich für die kurze Zeit, wenn ich mich dann traue und wenn ich weiß, dass ich emotional so stabil bin, dann kann ich für die kurze Zeit Kontakt zu meinem Drama aufnehmen, mit all den schlimmen Emotionen, ja, lasse ich mal so stehen und klopfe dann sofort. Und deshalb war es zum Beispiel auch so, dass ich bei dem Herzkasper, da wusste ich nichts weiter. Da habe ich mir nur gedacht, okay, das ist jetzt so schlimm und das ist im Grunde genommen, läuft das Gefahr, emotional überzuschwappen. Und dann habe ich halt sofort geklopft. Sofort geklopft. Wenn etwas so, ja, den Menschen so überkommen kann, so vereinnahmen kann, dann ist es sehr sinnvoll, die Klopfmethode dort anzuwenden. Also wenn man vereinnahmt ist von einem Gefühl. Nun ist mir schon klar, dass derjenige, der das noch nicht geübt hat und nicht oft genug damit praktiziert hat, in dem herausragenden Fall, wo die Emotion so überschwappt,
womöglich gar nicht in der Lage ist zu klopfen. Und deshalb ist es ja meine Herangehensweise immer, das Klopfen quasi trocken zu üben und wenn Gefahr im Verzug ist, es tatsächlich anzuwenden. Natürlich wird man das nicht gleich in dem ersten Schockmoment tun, aber direkt danach. Und insofern ist es auch immer noch früh genug, weil man hängt quasi noch in dieser Gefühlsblase dessen, was man gerade erinnert hat oder was einem gerade passiert ist. Ja, und wo klopft man dann? Man klopft auf bestimmte Akupunkturpunkte. Nein, der erste ist da, wo die Augenbraue beginnt. Der zweite ist hier an der Seite, wo die Augenbraue endet im Grunde genommen, an der Augenhöhle. Der dritte Punkt ist mittig unterm Auge, auch noch auf dem Knochen, also nicht in die Augenhöhle greifen, sondern auf dem Knochen bleiben. Ich klopfe immer mit 3 Fingern, meistens Zeigefinger, Mittelfinger, Ringfinger. Der vierte Punkt ist dieser mittig unter der Nase. Und zu dem Punkt hatte ich neulich schon mal erklärt, das ist bei den Chinesen der Kreislauf-Notfallpunkt. Also wenn einem irgendwie komisch ist, kreislaufmäßig, dann könnte es auch Sinn machen, so setze ich es zumindest ein, diesen Punkt einfach so lange zu klopfen, bis man merkt, okay, jetzt geht es mir wieder besser. Das war der vierte Punkt. Der fünfte Punkt ist hier mittig unterm Mund und den sechsten, den ich heute vorstellen möchte. Der sechste Punkt ist hier. Da kommen die Schlüsselbeinknochen auf dem Brustbein zu liegen und gibt es so eine kleine erhabene Stelle, wie man hier sieht. Und da ist der Punkt, der Nummer 6 zum Akupunkturpunkteklopfen benutzt wird. Und diesen Punkt, hast du schon gesehen, klopfe ich quasi an beiden Seiten. Sonst entscheidet man sich immer, klopft man die eine Seite oder die andere Seite. Das kann man aber so entscheiden, wie man das gerne möchte. Ja, das war die Klopfmethode. Jetzt die Frage, wann setze ich die Hand aufs Herz Methode ein? Das ist ja die zweite Methode, mit der ich unheimlich gerne arbeite. Ich kenne natürlich noch ganz viele andere Methoden, aber das sind so diese bevorzugten, die ich halt gerne nutze. Die Hand aufs Herz Methode, die setze ich immer dann ein, wenn ich etwas klären möchte, wenn ich etwas wissen möchte, wenn mir nicht ganz klar ist, wo ich da eigentlich stehe, aber eben nicht vom Verstand her, sondern ich möchte eine Antwort bekommen aus meinem höheren Wissen, sage ich dazu, meine innere Weisheit, mein Unterbewusstsein, also das, was im Grunde genommen der Verstand nicht weiß, sondern was immer eher in Richtung Intuition, Gefühlshirn, Gefühl und höheres Selbst, höheres Wissen, also das, was quasi mehr weiß als der Mensch landläufig im Verstand weiß. Das werde ich ansprechen, wenn ich mit Hand aufs Herz meine Frage stelle. Erstens die Fragen nach dem, was ist überhaupt gerade mit mir los? Warum fühle ich mich gerade so, wie ich mich gerade fühle und möchte das womöglich gerne abstellen? Und das zweite ist, da sehe ich sehr, sehr viel Potenzial, beziehungsweise erlebe ich sehr, sehr viel Potenzial in dem Thema Loslassen. Es wird ja immer wieder gesagt, wir sollen unsere Probleme endlich loslassen. Aber loslassen, da wird dann angeboten so, schreib das auf einen Zettel und verbrenn den Zettel, schmeiß ihn ins Klo oder mach irgendwas, damit dieser Zettel dann quasi mitsamt dessen, was du aufgeschrieben hast, nicht mehr existent ist. Ja, aber was nützt es? Ich bekomme ja dadurch keinen Alzheimer, dass ich den Zettel verbrenne. Also der Zettel ist dann weg, aber ich habe die Sachen trotzdem noch in meinem Kopf auf dem Zettel. Und im Gefühl habe ich sie erst recht auf dem Gefühlszettel. Also, deshalb ist für mich die Methode von herausragender Qualität, wenn es darum geht, etwas loszulassen. Ja, und wie ich das mache, das kann ich dir am besten in den anderen Videos zeigen, wo du dir du kannst dir zum Beispiel über die Playlist die Videos aufrufen, in denen Hand aufs Herz vorkommt, in denen ich etwas mit Hand aufs Herz bewältige, angehe, löse, loslasse. Und dann siehst du, wie das Thema zum Loslassen
angegangen wird. Also in der Regel nehme ich die Hand aufs Herz und entscheide mich dann etwas, einen Sachverhalt, ein Gefühl, ein Drang, eine Sucht, was auch immer, komplett loszulassen. Das erstmal zu dem Thema, welche Methode zu welcher Zeit. Und jetzt wünsche ich dir dennoch viel Spaß. Am besten guckst du dir jetzt mal andere Videos an, die reichlich vorhanden sind in meinem Kanal und schaust danach, ob dich ein konkreteres Thema im Moment womöglich anspricht. Alles Liebe für dich, bis zum nächsten Mal. Ach ja, und bevor ich es vergesse, falls du meinen Kanal noch nicht abonniert hast, hol das jetzt sofort nach, wenn du willst. Falls dir dieses Video gefallen hat, hinterlass mir gerne einen Like-Daumen. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.